Ein Zug eines Königs, den niemand kennt, in die Stadt Theben. Der Wahnsinn hat in dieser Stadt keinen Platz mehr. Küsst mich, schlaf mit mir, schlaf mit mir. In meinen Adern fließt das Blut des Drachentöters. Haltet die Konzentration und lasst uns nach Theben gehen. Da bin ich König. Absurde Vorstellung.